4 Werkstatt- und Gartenprodukte von Amazon, die du auf jeden Fall für dein Zuhause brauchst. Der Herbst ist da und damit auch das lästige Laub im Garten. Mit dem Laubsauger macht das Aufsammeln mittlerweile sogar Spaß. Er ist leicht zu nutzen und super praktisch. Für alles, was außerhalb meiner Werkstatt zu erledigen ist, setze ich auf diesen tollen Werkzeugkoffer. Damit habe ich vor Ort immer alles dabei und bin für alles gerüstet. In meiner Holzwerkstatt brauche ich oft starke Verbindungen. Dazu ist Dübeln die erste Wahl. Mit dem Meisterdübler von Wolfkraft geht das noch schneller und präziser von der Hand. Damit während dem Werkeln auch der Rasen gepflegt wird, ist der Works Landroid Vision ein treuer Begleiter für mich. Er ist leicht einzurichten und kommt sogar ohne Begrenzungsdraht aus. Also geh jetzt zu Amazon und finde diese und viele weitere Produkte und genieße schnelle Lieferungen mit Prime.